So, hallo zusammen. Ich komme gleich zurück von der Mission. Ja, da wurde die paar Sachen habe ich da fertig gemacht, die wir neu hatten. Ihr erinnert mich. Es hat da noch ein paar offene Sachen gehabt. Da oben, das da jetzt noch gehabt, das war noch ein Monsternest gewesen, und da ein untergegangenes Schiff war noch gewesen. Und da die zwei Monsternest bin ich noch ausreichern. Das war cool gewesen. Aber jetzt sind wir parat, eigentlich für eine Hauptmission weiterzugehen. Die Quests sind wir alle gemacht hier. Und jetzt gehen wir der Hauptmission weiter. Ja, mal schauen, was da passiert. Gehen wir zum Wesemeier hier, da wartet auf uns. Ja, so war's. Hier war es so ein Ertrunkener, der den Jungen entführt hat. Ritterin. No, und ich gehe ein bisschen Food kaufen. Ja, kein Brauchst du Food. sonst noch was? Was hast du, James? Hast du was Interessantes unter der Theke? Kommt drauf an, was du suchst. Siehst dir an? Ja, da die Bratkartoffeln wollte ich. Die sind gut. Und das habe ich noch Käse. Hühnchen. 63 Geist. Das ist das Teuersündchen da. Irgendwie. Kartoffeln, die nehmen wir auch noch. Sodeli. Und dafür kannst du von mir haben, das Bier da. Das kann ich nicht brauchen. So. Okay. Leb wohl. Übrigens habe ich noch die Untertitel rausgenommen. Die brauchen wir nicht unbedingt. Eigentlich. Wo ist er, Wesemir? Hockt er hier? Sally, Wesemir. Jennifer ist in Wüsima. Da wohnen ein paar Freunde und... Stimmt was nicht? Sieh dich um. Es braut sich was zusammen. Wer ist das? Wer ist das? Patrioten trinken die 7. Runde für Temerien. Und die Fäuste jucken langsam. Ich sehe gar keine Nilfgaarder. Sie finden einen anderen Feind. Ich kaufe etwas Proviant, dann brechen wir auf. Geralt, wir sollten uns haushalten. Nur dieses eine Mal. Ja, ich vermute. Oh, wer ist das? Was ist mit den Lilien passiert? Abgehängt. Abgehängt? Für eine goldene Sonne? Ich kann keine temerischen Farben zeigen. Sie brennen sonst die Taverne nieder. Vielleicht stimmt es, was man sagt, dass du die Kaiserlichen magst, dass du Nilfgaards Hure bist. Ui. Ich lass das durchgehen, Litka. Ich weiß, du bist außer dir vor Leid. Nichts weißt du. Sie haben meine Schwester aus dem Kloster gezerrt und aufgehängt. Haben gesagt, Nilfgaard sei kein Ort für Aberglaube, dass sie keine Götter fürchteten. Und du, fürchtest du die Götter? Ohne Anni wäre dein Kind an seiner Nabelschnur erstickt. Du schuldest deinen Sohn der Hilfe meiner Schwester. Und du fürchtest den Zorn der Götter nicht? Hörst du nicht, du Fotze? Matze. Lass mich los! Erkennt ihr dieses Medaillon? Ihr wisst, was es heißt. Zurück! Alles klar? Hexer sollen angeblich unsere Kinder Stimmt stehlen. das? Was hat der Kaiser euch Mutanten versprochen? Ein eigenes Land, wie einst den Elfen? Raus hier, allesamt! Wir gehen nirgendwo hin. Ui. Giele. Ihr ebenfalls nicht. Das gibt es Gemetzel. Geben nicht nach. Das gibt es Gemetzel. Das sehe ich.
Nein, gegen 2 Hexer müsst ihr nicht so haben. Es ist vorbei. Geh weg! Lass mich in Ruhe! Sein Gesicht, Götter, erbarmt euch! Verschwindet und kommt nie wieder. So viel zum Thema raushalten. Na los, gehen wir. Ui. Die Schlägerei haben wir nicht angefangen. Aha. Was machst Nichts du als da? Ausreden. Du hast dich kein bisschen verändert. Yen? Wie? Ich hörte von einem Hexer in Weißgarten. Ich wusste, dass du das bist und mich suchst. Ich hätte warten können, bis du mich findest. Aber du kennst mich. Geduld war nie meine Stärke. Es ist schön, dich zu sehen, Geralt. Ich würde dich sogar umarmen, wenn du nicht so blutbeschmiert wärst. Tut mir leid. Ich habe nicht mit dir gerechnet. Um ehrlich zu sein, so habe ich mir unser Wiedersehen nicht vorgestellt. Wie denn sonst? Er hätte keine nilfgaardische Eskorte erwartet. Versteh mich nicht falsch, Yennefer. Ich bin froh, dich zu sehen, aber ich finde, du bist uns eine Erklärung schuldig. Die sollt ihr kriegen. In Vysima. Macht die Pferde bereit. Warum müssen wir? Hier können wir reden. In der Nähe sind ein paar hübsche Obstgärten. In voller Blüte. Man riecht die Leichen fast gar nicht. Verlockender Vorschlag. Leider muss ich ablehnen. In Vysima erwartet dich nämlich jemand, der nicht gerne wartet. Kaiser Emhyr war Emreis. Oder für die Vertrauteren die weiße Flamme, die auf den Grabhügeln der Feinde tanzt. Zu denen gehöre ich wohl nicht. Soweit ich mich entsinne, wollte er mich bei unserem letzten Treffen umbringen. Tja, jetzt will er dir ein Angebot machen. Die Sorte, die man nicht ablehnen kann? Ich habe es nicht abgelehnt, obwohl ich gekonnt hätte. Was hat er dir wohl angeboten? Ja, was soll ich? Ja, ändere das. Gut. Ich schätze, ich bin bereit, ihn anzuhören. Der Kaiser von Nilfgaard, Herr über Metina, Ebbing und Gemera, Souverän von Nasair und Vicuvaro, wird sich zweifellos geehrt fühlen. Was ist mit dir? Ich reite in die andere Richtung. Irgendwie bezweifle ich, dass die Einladung des Kaisers auch mir gilt. Außerdem habe ich in Kaer Morhen zu tun. Weißt du noch? Ja, ich erinnere mich. Danke für deine Hilfe, Wesemir. Und bis bald. Wie ist dein Pferd? Schnell? Kann nicht klagen. Warum fragst du? Ich wäre gerne hinter dicken Stadtmauern, so schnell wie möglich. Weißt du, ich habe neulich von dir geträumt. Ein schmutziger Traum, wie ich dich kenne. Zuerst schon, aber dann... Was dann? Los jetzt!
uns. Auf der Suche nach Yennefer, seiner einstigen Freundin und Geliebten, gelangte Geralt ins Dorf Weißgarten. Die Zauberin schien nur ein paar Schritte entfernt, doch sie blieb ungreifbar. Schließlich erfuhr der Hexer vom nilfgaardischen Garnisonskommandanten, dass Yen tatsächlich ganz nahe war, in Vizima. Ah, das gefällt ihm wieder, hey. Das muss reichen. Du meinst, es kümmert Emhyr, ob ich sauber bin? Der Herr wird seine kaiserliche Majestät mit dem vollen Titel anreden oder gar nicht? Der Herr wird auf dem Bergère Platz nehmen. Auf dem was? Auf diesem Stuhl. Cledwyn, bitte rasiere den Herrn. Koteletten einen Finger breit. Stimmt was nicht mit meinem Bart? Was ist an meinem Bart auszusetzen? Ich fand immer, dass er zu meiner Würde beiträgt. Tut er auch. Doch der Eleganz ist er abträglich. In Nilfgaard gelten Bärte als unansehnlich. Vor allem, wenn sie voller Läuse sind. Ich war eine Weile unterwegs. Gut. Tu, was du tun musst. Kopf zurücklehnen bitte und stillhalten. Und stell dich auf einige Fragen ein. General, ich bin nicht sicher, ob der Zeitpunkt geeignet ist. Er könnte nicht geeigneter sein. Die Leute werden ehrlich, wenn sie eine Klinge am Hals spüren. Morvrand Vorhis, Kommandant der Division Alba. Ehe du zum Kaiser gebracht wirst, Hexer, musst du einige Informationen bestätigen. Reine Formsache, jedoch unabdinglich. Sicher, der Papierkram muss in Ordnung sein. Also, Geralt von Riva. Geburtsort, unbekannt. Eltern, unbekannt. Alter, unbekannt. Unwichtige Details. Kommen wir zu jüngeren Ereignissen. Zur Belagerung der Burg La Valette. Dem Schicksal des verteidigenden Kommandanten, einem Arjan. Arjan, welches war das Name? La Valette, das war dort bei Burg, hä? Ah, ich habe ihn verschont. Ja. Wir haben auf gegnerischen Seiten gekämpft, das stimmt. Ja. Dann landeten wir im gleichen Kerker. Arjan ist entkommen. Und dabei hatte die Burg in Genau, Brand gesetzt. ja. Ah, so hat das Feuer angefangen. Unsere Berichte haben den Drachen dafür verantwortlich gemacht. Weiter im Text. Du hast dann Zuflucht im hübschen Flotsam gefunden und dich von dort aus nach Wergen begeben. Die Frage ist, wie? Ah, mit Roche oder mit Irovet. Ja. Was soll ich jetzt sagen? Ja, ich habe natürlich beides gemacht, Mann. Aber mit dem Vernon Roche. Ich bin mit Vernon Roche aus Flotsam entkommen. Das ist der Kommandant der Blauen Streifen und... Ein Anderlingsmörder. Wir kennen den Herrn gut, Hexer. Interessante Allianzen schmiedest du. Mir ist, als stünde die interessanteste noch bevor. Na los, nächste Frage, bevor mir der Bart nachwächst. Wenn das geschieht, rasieren wir dich nochmal. Also schön. Der berüchtigte Gipfel in Loch Muin. Du warst dort und hast dich schon wieder in die Angelegenheiten der Mächtigen eingemischt.
Ich muss den Triss retten. Ja. Die Mächtigen hielten Triss Merigold gefangen. Es sollte bekannt sein, dass mir an ihr liegt. Und dass ich Leute rette, an denen mir liegt. Das hast du ja auch. Und dabei Radovid die Kontrolle über Kammer und Rat der Magier übergeben. Nilfgaard hat unlängst einen Krieg begonnen. Ohne Anlass. Tu uns also einen Gefallen und lass das moralisieren. Der Herr möchte bitte still sitzen. Ich bin fast fertig. Das könnte mir schwerfallen, fürchte ich. Soweit ich weiß, hast du danach zugesehen, wie deine Freundin Sheila de Tankerville von einem defekten Megaskop zerrissen wurde. Ja, nein. Ich glaube, die ist entkommen, ja. Ich habe zugesehen, wie sie in das Megaskop ging. Aber dann habe ich sie befreit. Aus der Falle, die euer Mann Leto von Guleta ihr gestellt hatte. Ja. Schreibt das auf. Ich will sicher sein, dass der Papierkram jetzt in Ordnung ist. Tja, nationale Interessen zwingen einen bisweilen zu schwierigen Allianzen. Auch zu Allianzen mit Hexern. Leto, Hani. Ich habe es eben beide zweimal durchgegamet, oder dreimal sogar. Einmal habe ich hier, der Leto gegen ihn gekämpft und einmal habe ich ihn umgebracht. Das andere Mal, habe ich gesagt, er soll gehen, also. Dass wir nicht müssen kämpfen. Oh, Leto. Was soll ich jetzt da sagen? Das hat sicher die Konsequenzen noch, oder? Leto. Ja. Die Allianz gibt es noch? Was macht Leto denn so? Ich hatte gehofft, dass du mir das sagen könntest. Ah, Leto versteckt sich also vor euch. Dazu muss er gute Gründe haben. Ist das auf Änderungen im nationalen Interesse zurückzuführen? Ich weiß nicht, wo er ist. Und wenn ich es wüsste, würde ich es euch nicht sagen. Klinge am Hals oder nicht. Ich glaube, das war alles. Deine Unterschrift bitte, zur Bestätigung, dass du die ganze Wahrheit und nichts als die Wahrheit gesagt hast. Bei Androhung von Kerker oder Tod und so weiter und so fort. Hier und hier. Da die Formalitäten geregelt sind, möchte ich den General bitten, den Raum zu verlassen. Wir wählen jetzt die Kleidung des Herrn aus. Die Angelegenheit ist wichtig, erfordert aber nicht die Unterstützung des Generals. Schade. Ich hätte euch beraten können. Bis dann, Geralt. Viel Glück bei der Audienz. Das ist noch spannend gemacht jetzt mit diesen Fragen, wo man dann muss sagen, was man... Ich scheine eher auf eine Hochzeit vorbereitet zu werden. In dem Fall hätte ich einen Gehrock, einen Frack oder vielleicht einen Abendanzug für den Herrn vorbereitet. Der Herr wird vielmehr aus diesen Kleidungsstücken auswählen. Wo sind meine Kleider? Das wollte ich wissen. Wo sind meine Kleider? Wo sie schon lange hingehören. Bei der Wäscherin. Nach der Audienz bekommt der Herr sie wieder. Sauber und gefärbt. Sehr gut. Der Herr wird mir sagen, wenn er sich für ein Gewand entschieden hat. Also zeigen wir. Ja. Ja, da sind weniger da. Das sieht doch gut aus. Oder das? Komm, ich nehme das. Das. Ah! Jetzt kann ich noch die Stiefel und Dings nehmen. Kann ich auch ausnehmen? Ah, ich kann ausnehmen. Gib.
Oh. Ah, jetzt kann ich sogar schauen, wie es aussieht. Die Schuhe sehen zwar alle gleich aus, Rüstung 9-0. Mal ein paar Hosen anlegen. Ah, die Hosen sehen auch alle gleich aus, Also. Ah, das ist doch fleischig. Das. Das sieht doch gut aus. Ich wieder, hey. Kann mich wieder nicht entscheiden. Glaube ich nicht mehr das. Sieht gut aus. Hä? Ist das etwas? Oder gescheiter das? Oh, das ist cool. Das ist cool. Und sonst. Ist nichts zum Stellen. Nicht. Schwarz steht dem Herrn. Stellt das Gewand den Herrn zufrieden? Ich schätze schon, ja. Ein beschlagenes Wams mit einem Schwert auf dem Rücken, das würde mich zufriedenstellen. Doch bist du in Nilfgaard? Ja. Ein Sprichwort. Also was jetzt? Nase pudern? Nicht nötig. Der Teint des Herrn ist hell genug. Der Herr wird vor dem Herrscher von Nord und Süd stehen. Ich muss mich vergewissern, dass er sich zu verneigen weiß. Abfahren. Ich bin doch kein Wildschwein. Ich weiß, wie man sich verneigt. Zeige er es mir bitte. Dies, Herr, ist die richtige Verneigung vor einer Hure an der Straßenecke. Nicht für den Kaiser von Nilfgaard. Sehe er her. Bein ausgestreckt, Hand flach, Kopf gebeugt, Kinn auf der Brust. Der Herr wird dies üben. Ich mache es extra falsch. Linkes Bein nach hinten. Bitte. Für Torheiten ist dies nicht die Zeit noch der Ort. Der Herr wird genau hinsehen. Bein ausgestreckt, Hand flach, Kopf gebeugt, Kinn auf der Brust. Der Herr wird dies üben. Ich mache es extra noch falsch. Keinerlei Anmut. Doch wir haben gelernt, von Nordlingen weniger zu erwarten. Komme er mit mir. Oh Mann, ich kann Der Herr wird nur dann reden, wenn er angesprochen wurde und dabei den richtigen Titel verwenden. Eure Erzmagnifizienz? Ich sehe, dass der Herr zum Scherzen aufgelegt ist. Ich fürchte bloß, dass der Kaiser diese Disposition nicht teilt. Eure Majestät reicht aus. Klar, deutlich und respektvoll ausgesprochen. Oh, wir holen mich nicht, das ist so gut. Imgrimi ep art kerser, Deitwen adan in karn ep morvut, hier war Reis. Verneigen. Ja.
Eure kaiserliche Majestät. Area Epto Orde. Evelien Namin wat gern Wort. Sorry, aber ich habe was. Ehrlich, ich muss so lachen. Ich dachte, du beugst das Haupt vor niemandem. Ich wollte den Kämmerer nicht enttäuschen. Wir sind Freunde. Sicher habt ihr mich nicht rufen lassen, um über die guten alten Zeiten zu sprechen. Ruhe. Meine Tochter Cyrilla, sie ist zurück und in Gefahr. Die wilde Jagd ist hinter ihr her. Deine Tochter, das wüsste ich denn. Und zu mir bringen. Seid ihr sicher? Ciri ist gegangen. Weit, weit fort. Meinst du, ich würde dich mitten im Krieg herzitieren, um ein Gerücht zu diskutieren? Ich meine, dass jeder sich irren kann. Sogar ein Kaiser. Ich hatte vergessen, wie unverschämt du sein kannst. Ich habe keine Zeit, dich zu überzeugen und auch kein Interesse. Yennefer wird das tun. Nach der Audienz. Warum mehr? Wie viele Männer habt ihr in der Armee? 20.000? 30? Warum also ich? Du weißt warum. Weil sie dir vertraut. Sie vertraut mir, richtig. Sagt mir also, warum ihr sie sucht. Ich bezweifle, dass es um all die verlorenen Jahre geht. Ja. Staatsräson. Wie immer. Schluss mit dem Geplänkel. Du wirst auf jeden Fall zustimmen. Und sei es nur deswegen, weil ich dich bezahlen werde. Besser, als du üblicherweise bezahlt wirst. Sehr viel besser. Infos wollte ich noch. Ich brauche Informationen, keine Motivation. Ciri hinterlässt kaum Spuren. Sie wird schwer zu finden sein. Meine Spione werden dir helfen. Verlass dich auf sie und auf meine Armee, falls es notwendig wird. Yennefer erzählt dir den Rest. Diese Audienz ist beendet. Mererit, bring ihn zur Zauberin. Folge er mir, wenn es dem Herrn recht ist. Bleibe er dicht bei mir. Es sind viele ehrenhafte Gäste im Palast, die der Herr verabscheut, nicht belästigen darf. Das wüsste ich denn, dass Ciri Tochter ist vom Kaiser. Das wüsste ich denn. Und es ist Nachmittag. Irgendwie ist etwas voll. Was? Weißt du, mit wem du redest, Soldat? Ich bin Hereward II., Prinz von Elanda. Annen, Ratslieden in Enek. Es tun es auch am Nen Vaker. Es ist Hit, Abside F, Fianza, Nen Matzting, Den Konfortail, Annen Frava. Es war Heside. Til Zoe Ewe. Es ist Kiki? Ken Brenga? En selten gafre is het wensen et normal. En selten psychiatrisch, das wir kennen, welde Tumewe. Wenn der Herr soweit ist, möge er mich aufsuchen, um seine Habe zu holen. Ja, also. Okay. Jetzt muss ich da in dem Fall zu Yennefer. Kaiserliche Audienz. Okay. Also, meine lieben Leute, das ist gerade aufgegangen. Wir haben gerade eine halbe Stunde. Und dann mache ich da heute einen kurzen Cut. Und dann sehen wir uns dann im nächsten Part wieder. Okay, bis dann. Tschüss.